Ja, liebe Kolleginnen und Kollegen, herzlich willkommen zu dieser Pressekonferenz nach diesem hochspannenden Spiel. Ich möchte gleich Trainer Laurent Rousset das Wort. Votre commentaire, s'il vous plaît. Ouais, écoutez, malheureusement, on sait qu'en coupe, c'est que le vainqueur qui continue. Malheureusement, ce n'est pas notre cas. C'est vrai que c'est cruel. C'est cruel, beaucoup de frustration et de déception chez nous. Je pense que les joueurs ont fait le match que l'on attendait d'eux. Je pense qu'on a eu des opportunités pour prendre l'avantage. Malheureusement, on ne l'a pas fait. Donc, s'il y a un regret, c'est pas sur le jeu par lui-même. C'est surtout sur ces situations favorables qu'on n'a pas forcément bien gérées pour pouvoir prendre l'avantage. Donc, ça montre encore qu'il y a du travail à faire. Voilà, mais je le répète, au niveau du jeu, de l'état d'esprit, cet esprit d'aller de l'avant, je crois qu'aujourd'hui, le FC Sion a été sur le même registre que les 2 derniers matchs. Il nous a tout simplement fallu, il nous aurait fallu marquer ce petit but qui donne encore plus confiance et qui abaisse le moral de l'adversaire. Malheureusement, c'est pas venu. Puis après, j'ai envie de dire, ça se joue sur un coup franc pour nous où Léo Lacroix a cette opportunité de nous donner l'avantage. Malheureusement, dans l'instant suivant, on a un coup franc contre nous. J'ai envie de dire, je dirais, la chance a choisi son camp, je dirais, sur ces 2 coups de pied arrêtés. Merci. Carlos, du wirst zufrieden sein mit diesem Spiel? Ja, natürlich sehr, sehr zufrieden. Vor allem den Art und Weise, wie wir diese Cup-Fight bestritten haben. Wir haben gut begonnen, nicht gut genug, um man vergleicht die erste Halbzeit mit der zweiten Halbzeit. Wir haben in Defensiv am Anfang 2, 3 Momente die Automatismen nicht gehabt, sind zum Torschuss gekommen. Aber wir haben uns gestiegen im Verlauf der ersten Halbzeit. Da haben wir nicht können weiterhin die Verbindung im Mittelfeld zu einem Angriff und letztendlich der letzte und der vorletzte Pass können noch zum Geltung bringen. Und diese Dominanz, wo im Verlauf der ersten Halbzeit hat gleich sich gestiegen in die zweite Halbzeit. Eine defensive solide Leistung, gleich im Mittelfeld, gute Ballzirkulation, Torchancen. Und ich denke, das Tor ist mehr als logische Konsequenz für unser Bemühen in der offensiven Bereich, aber gleichzeitig in der Wille, wo die Mannschaft gesagt hat, in defensives Arbeit und sich opfern und den Gegner so zu dominieren und die nächste Runde noch zu erreichen. Vielen Dank. Dann könnt ihr die Frage stellen. Martin Arn, wartest du aufs Mikrofon bitte. Martin Arn vom Blick. Ja, Carlos, du hast nach dem Spiel sehr aufgebracht. War das Freude oder Ärger? Ja, es ist ein Mix von beiden. Ich weiß, dass diese Mannschaft alles abverlangt. Manchmal gelingt es uns nicht, manchmal gelingt es wie heute. Die Enttäuschung am letzten Wochenende war sehr groß intern. Das hat die Mannschaft mobilisiert. Und die Niederlage letzte Wochenende war ein Mix mit der Freude, wie wir heute aufgetreten sind. Und das ist so, wie ich mich das vorstelle. Es war nicht nur ein Kampf, sondern eine Art Fußball zu Versuch zu spielen, wo am Schluss uns zum Erfolg noch dient. Und dann kommt, warum letzte Woche war nicht das vorhanden und dann kommt jetzt ist so ein Gegner, wo
geschlagen hat letzte Wochenende und jetzt dieses Wochenende. Nicht nur, um sich zu revanchieren. Ich habe nie einmal einen Revanche-Begriff gebracht, sondern einfach diese Stil, wo man will, ein Spiel zu gewinnen, ist manchmal, es gelingt uns auf Dauer selten, diese Dominanz. Und manchmal kommt dieser Ehrgeiz, oder? Und deshalb war ein Mix zwischen beiden. Die Frustration letzte Wochenende und gleichzeitig das Genugtuung, dass wir enorm viel investiert haben. Diese Woche in allen Bereichen, intern ist eigenes gelaufen bei uns. Und ich hoffe, dass wir für die restliche Partie und für die Viertelfinale auch gleich mitnehmen können. Deshalb ist diese, wie hast du gesagt? Es war nicht ganz druckreif, ja, was du gesagt hast. Es war nicht druckreif, was du gesagt hast, oder? Weitere Fragen? Dani Wirsch, Neue Luzerner Zeitung. Zum internen Arbeiten hat sicher auch Freistoss üben gehört, denke ich, oder? Dass sich das jetzt gelohnt hat, ausgezahlt hat mit dem Dimitars im Goal. Die machen seit immer. Wir haben immer noch bestimmte Tage, wo wir das üben. Das sind Dario, Oli und Dimitar, wo regelmäßig das üben. Das ist, wenn wir am Samstag spielen, dann haben wir Dienstag, Donnerstag nach dem Training und je nach Wärme von Temperatur, weil als ich gekommen bin, habe ich das erste Training, ich hatte vor, gerade gegen Lausanne Jamir noch spielen lassen und in der letzten Wahl hat sich eine Serrung zugezogen, hat gegen Lausanne nicht können spielen. 2 Wochen später Dimitar, auch das Temperaturwechsel, auch wieder nach dem Abschlusstraining hat ist geblieben. Also das war ein Samstag vor dem Sonntagsspiel und hat wieder nochmal eine Serrung zugezogen. Also wir haben bestimmte Tage, wo wir auf verschiedene Positionen können wieder noch üben. Aber ich denke nachhinein nicht nur, ja, ich sage nicht. Okay, Julien Pralon, Sportinformation Genf. Laurent, on a vu un FC Sion plutôt bien en place sur la première mi-temps, qui a fait preuve d'une certaine maîtrise. On a l'impression que le château s'est un petit peu effondré après la pause. Comment est-ce que tu expliques voilà, ce changement de physionomie et puis ce FC Sion tout à coup moins tranchant, moins bon dans le jeu? Non, je pense qu'effectivement, il y a eu, au retour du vestiaire, une quinzaine de minutes de flottement, où effectivement, on n'est pas forcément bien revenu, où les 2 changements de Lucerne amenaient de la vitesse, a amené un peu plus de tonicité de leur part. Donc, je pense qu'une fois qu'on a réactualisé un petit peu les entrées aussi, on a rééquilibré un petit peu le débat. Après, j'ai envie de dire, de nouveau, le jeu s'est équilibré. On n'a pas eu de grosses occasions contre nous. On a eu des opportunités de contre, malheureusement mal exploitées. Mais voilà, je dirais, c'est vrai que la seule vérité, c'est que sur ce retour de vestiaire, il y a eu 10 à 15 minutes de flottement, oui. Weitere Fragen? Etienne, Wilmien, Aargauer Zeitung. Laurent, vous avez déjà perdu contre Lucerne la demi-finale de coupe. Maintenant aussi, vous avez perdu. Est-ce que c'est comme un bête noire, Lucerne, pour vous dans la... Vous savez, pour aller loin en coupe, il faut aussi être des tirages favorables. Donc venir jouer à Lucerne aujourd'hui, à ce niveau de la compétition, c'était pas forcément un cadeau, même si on avait la volonté de se qualifier. Donc j'ai plus envie de dire qu'aujourd'hui, j'ai pas grand-chose à reprocher à mes garçons. Il y a 2 ans de ça, c'était autre chose. Donc je pense pas que ce soit une bête noire.
Je pense tout simplement qu'aujourd'hui, c'est un match de coupe, je le répète, ça a basculé du côté de Lucerne, je pense que ça aurait pu basculer de notre côté aussi, donc c'est totalement différent qu'il y a 2 ans. Dani Wirsch, nochmal noch eine neue Luzerner Zeitung. Carlos, du hast gesagt, die zweite Halbzeit klar besser gesteigert. Es hat viel zu tun mit den beiden Einwechslungen vom Winter und Savabento, denke ich. Ja, ich denke, so wie das Spiel sich entwickelt hat in der ersten Halbzeit, dann hatten wir im Mittelfeld nicht die Souveränität, die Ball weiter nach vorne bringen. Und dort hatte mich Sava diese Garantie noch gegeben. Im Voraus. Das war die Gedanke. Dort hatten wir noch mehr befestigen, was wir signalisiert haben in der verlaufenden der ersten Halbzeit. Und dazu war, dass Xavier noch gelbe Karte hätte. Und gegen so einen Gegner, die diese Aggressivität im Duell beibringen, es war noch eine zusätzliche Gefahr. Karava war heute nicht im Spiel drin, hatte auch nicht fortsetzen können, das, was ich mich gewünscht hätte, mehr tiefende Bewegung. Und das habe ich will, dort noch mehr forcieren. Und ich bin froh, dass diese 2 Einwechselspieler sofort ins Spiel rein sich integriert haben. Dann haben wir Simon Meyer, Le Matin. Une question pour Laurent. La sortie d'Assifois, est-ce que comment l'expliquer? Enfin, est-ce qu'il y avait un souci de son côté? Si on finit quand même le match sans attaquant nominal, c'était un choix délibéré? Non, c'est un choix d'étrangers, tout simplement. Il y avait 5 étrangers sur le terrain pour faire entrer Modou. Malheureusement, j'avais qu'une obligation, c'était de sortir un étranger. Donc, à ce moment-là du match, ce qui s'avérait le plus utile pour la collectivité, c'était malheureusement de sortir un attaquant. Parce que je pense qu'il n'a pas été... il a eu beaucoup de mal avec Sarr. Et puis je sais que Dario est capable de jouer un cran plus haut. Donc à ce moment-là du match, c'était surtout de rééquilibrer un petit peu le débat. Parce qu'on avait un petit peu de difficulté à ce moment-là du match. Et du coup, est-ce que tu vois ce changement forcé on a pas ça a été un sacré coup dur, du coup. Je ne sais pas si c'est un sacré coup dur, je ne sais pas ce que cela aurait pu amener, parce que j'ai envie de dire, il nous fallait surtout rééquilibrer, parce que sur le côté gauche, on avait quelques difficultés avec la rentrée de Winter, donc forcément, voilà, après le choix il se fait sur les étrangers, c'est clair que si je n'avais pas cette problématique-là, il ne serait pas sorti. Oui. J'y avais pas pensé. Moi non plus, hein, c'est le banc qui est venu me... J'ai fait une erreur il y a 10 ans de ça a coûté cher. Donc, Weitere Fragen? Bernhard Brunner, NZZ. Frage an Herr Bernecker. Sie haben gesagt, unter der Woche sei einiges aufgearbeitet worden nach der Niederlage in Sion. Können Sie das noch präzisieren, was genau gemacht worden ist? Die Entschlossenheit in den Aktionen hat noch gefehlt. Auch die Flexibilität, die Bereitschaft, verschiedene Spielsysteme noch können zu interpretieren und sich nicht verstecken unter der Aussage, wir haben ein neues System und dann haben wir so schlecht gespielt, hat mich überhaupt nicht gefallen. Und der Wille ist um die defensive Arbeit, den Duell noch suchen in jeder Position war sehr minimal. Und von daher hat individuelle, gruppelle und als Team noch viel Gespräch noch gebraucht und auch Intensität im Training haben müssen noch erhöhen. Gut, Sion sollte langsam Retour fahren. Eine letzte Frage, Dani Wirsch. Du hast geredet von, also ich habe es jetzt auch gelesen im Tagesanzeiger, wegen der Zitrone, die man auspressen muss. Ich hoffe nicht, dass die Zitrone schon ausgepresst ist. Also es sind noch 4 Meisterschaftsspiele. Nein,
Nein, im Gegenteil. Also man ist immer am Überlegen, wie geht's? Noch ein bisschen loslassen, vielleicht kommt noch ein bisschen mehr Saft raus, oder? Es ist diese Balance finden, oder? Diese Balance finden. Man will, eben wie ich gesagt vorher habe, man will in gewissen Momenten hat das Gefühl, jetzt ist der Moment, können wir Druck erzwingen, können wir noch einen Schritt weiterkommen und dann, bumm, kommt das Gegenteil. Und dann hinterfragst du, das ist meine Verantwortung, oder? Ich bin nicht so weit, habe ich Überforderung, habe ich die Mannschaft überfordert oder bin ich ungeduldig und dann, das sind Momente, wo man als Trainer ständig muss sich hinterfragen. Und das wurde ich so formuliert, oder? Im Gegenteil, ich glaube, die Mannschaft hat noch Möglichkeit, sich weiter noch entwickeln. Und ich bin verantwortlich, um die Mannschaft vorwärts bringen. Vorwärts bringen bedeutet sich entwickeln lassen, aber mit das Tun. Mit das Tun, nicht mit das Sagen. Und beim letzten Spiel gegen Sion war das Sagen goldig. Heute war das Tun entscheidend. Und das hatte mich natürlich gefallen im Vergleich von dieser Aussage, oder? Ist ein Hoffnungsträger spielerisch, dass man weiterkommt an das Avovento? Ja, das ist ein spezieller Fall. Ich glaube, das ist eine ich weiß mein Schicksal wegen Verletzung, wo ich im Knie und ich war nicht so talentiert wie der, aber dass er 2 Jahre weg war, das hatte natürlich enorm viel psychologische Kraft gekostet. Er war weg, man hat ihn genommen in der Vorbereitung. Es sind 4 Monate, wo er regelmäßig trainiert hat. Das ist ein Verdienst auch von Christian Miet, unser Konditionstrainer, Thomas Wies, mein Assistent, wo immer individuelle Arbeit mit ihm gemacht haben und letztendlich er selber, weil ein Mittelfeldspieler mit seinen Qualitäten, er kann gut die Pass zwischen die Linie, er kann gut die Absicherung von den Angriff sein und er scheut sich nicht in Duell, wie heute zum Teil gesagt hat. Und ich denke, das ist der moderne Mittelfeld. Und das ist die Hoffnung, wo uns einfach stimuliert hat, solche Spieler einfach nicht im Stich lassen und ihn mitzunehmen. Letztendlich hat er das enorm an sich selber investiert und heute, dass er nach so langer Zeit, wieder 45 Minuten, hatte so können uns helfen, um erfolgreich zu sein, ist ein Doppelgenugtuung für ihn und für uns. Gut, dann würden wir abschließen. Eine Mitteilung noch wegen Adi Winter. Er hat eine Knieprellung erlitten, aber es geht ihm schon wieder etwas besser. Nicht so ganz schlimm. Danke fürs Kommen. Noch ein kurzes Interview mit den beiden Trainern.